Wenn Donner und Licht sich berühren. Von Brittainy C. Es lesen Yeshim Maisheit und Nicolas Atacho. Erster Teil. Music was my refuge. I could crawl into the space between the notes and curl my back to loneliness. Maya Angelou. 1. Nein. Es wurde niemals einfacher, dieses Wort zu hören. Es war niemals stumpf oder bedeutungslos, wenn jemand es zu mir sagte. Die Art, wie ihre Blicke über meinen Körper wanderten, wenn ich einen Raum betrat. Wie sie alles beurteilten, was ich war und was ich nicht war. Die Art, wie sie flüsterten, wenn ich einfach nur still dastand. Nein. Nein, tut uns leid. Nein, danke. Diesmal ist es leider eine Absage. Ich war gerade 16 geworden und kannte das Gefühl, abgelehnt zu werden, besser als die meisten anderen Menschen. Seit Jahren versuchte ich, von der Musikindustrie entdeckt zu werden, aber mehr als Ablehnung hatte ich nie erreicht. Nein. Nein, tut uns leid. Nein, danke. Diesmal ist es leider eine Absage. Was meine Mutter nicht davon abhielt, mit mir von einem Termin zum nächsten zu fahren, von einem Vorsingen zum anderen, von Absage zu Absage. Weil ich ihr Star war, ihr strahlendes Licht. Ich würde all das erreichen, was sie nie erreicht hatte. Denn das war es, was von uns Kindern erwartet wurde, sagte sie zu mir. Man erwartete von uns, besser zu sein als unsere Eltern. Und ich würde besser sein. Eines Tages. Alles, was ich brauchte, war jemand, der Ja zu mir sagte. Ich trat aus meinem 3. Vorsingen in dieser Woche in New Orleans und betrachtete die anderen Mädchen, die sich für die Girl Group beworben hatten. Eigentlich betrachtete ich mich eher als Solokünstlerin, aber Mama sagte, ich sollte mich über alles freuen, das mich nach vorn brachte. Girl Groups sind im Moment in, sagte sie. Die Leute stehen auf Pop. Ich hatte nie Popmusik machen wollen. Mein Herz schlug für Soul, aber Mama sagte, Mädchen wie mir brachte Soul kein Geld. Nur Enttäuschung. Die anderen Mädchen, die sich beworben hatten, sahen so aus wie ich. Nur irgendwie besser. Mama, die auf mich wartete, blickte mich mit großen, hoffnungsvollen Augen an. Ein harter Knoten aus Schuldgefühlen formte sich in meinem Bauch und ich zwang mich zu einem Lächeln. Und? Wie ist es gelaufen? Fragte sie und erhob sich von ihrem Stuhl im Wartebereich. Gut. Sie runzelte die Stirn. Hast du dich bei deinem Song verhaspelt? Ich hab dir doch gesagt, du sollst deinen Text lernen. Der ganze Unterricht stiehlt dir viel zu viel Zeit, in der du dich auf das Wesentliche konzentrieren solltest, sagte sie verächtlich. Nein, das ist es nicht. Ich hab den Text nicht vergessen, er war perfekt. Log ich. Ich hatte mich tatsächlich verhaspelt, aber nur, weil der Casting Director mich so angestarrt hatte, als wäre ich das genaue Gegenteil von dem, was er suchte. Doch das durfte Mama nicht wissen, denn dann hätte sie mich vielleicht von der Schule genommen. Du hättest dir mehr Mühe geben sollen, schimpfte sie. Wir investieren so viel Zeit in deine Gesangs-, Schauspiel- und Ballettstunden, Jasmine. Du solltest nicht aus diesen Castings kommen und sagen, dass es gut war. Du musst die Beste sein, sonst bist du nichts. Du musst eine 3-fache Waffe sein. Eine 3-fache Waffe. Ich hasste diesen Begriff. Mama war Sängerin, aber sie war nie groß rausgekommen. Sie sagte, mein Vater hätte ihr kurz vor ihrer Entdeckung einen Braten in die Röhre geschoben und niemand wollte einen schwangeren Superstar. Sie war fest davon überzeugt, dass sie, wenn sie nicht alles auf ein einziges Pferd gesetzt hätte, vielleicht in einem anderen Bereich den Durchbruch geschafft hätte. Darum machte sie mich zu einer 3-fachen Waffe. Ich durfte nicht nur eine großartige Sängerin sein, ich musste zudem auch noch die beste Schauspielerin und Tänzerin sein, die es gab. Mehr Talente bedeuteten mehr Möglichkeiten. Mehr Möglichkeiten bedeuteten mehr Ruhm. Und mehr Ruhm bedeutete, dass Mama vielleicht stolz auf mich sein würde. Und das war alles, was ich wollte. Wir müssen los, sagte sie. Du hast in 40 Minuten Ballett. Dafür müssen wir einmal quer durch die Stadt und danach Gesangsunterricht. Und dann muss ich nach Hause, damit das Abendessen fertig ist, wenn Ray kommt. Seit ich denken konnte, waren Ray und Mama ein Paar. Ich besaß keine einzige Erinnerung, zu der nicht auch sein Gesicht gehörte. Lange Zeit dachte ich, er wäre mein Vater. Aber als er und Mama einmal spät abends ziemlich betrunken nach Hause kamen, hatte ich sie über meine Erziehung streiten gehört und Mama brüllte, dass Ray in dieser Sache überhaupt nichts zu sagen hätte, da ich schließlich nicht seine Tochter sei.
Und trotzdem liebte er mich, als wäre ich es. Er war der Grund, warum wir so häufig umzogen, denn er hatte als Musiker bescheidenen Erfolg und verdiente sein Geld damit, durch die Welt zu touren. Natürlich war er nicht wirklich berühmt, aber es brachte ihm so viel ein, dass er, Mama und ich davon leben konnten. Wir waren Rays größte Fans, und er hatte es sich zur Aufgabe gemacht, für uns zu sorgen. Mama hatte nie einen richtigen Job gehabt. An manchen Abenden arbeitete sie als Barfrau, aber nicht oft. Sie sagte, ihr Job sei es, einen Star aus mir zu machen, was beinhaltete, dass sie mich zu Hause unterrichtete, damit ich mein Ziel nicht aus den Augen verlor. Ich hatte keine Alternative und ich beschwerte mich nicht. Andere Kinder hatten es sicher schlechter als ich. Doch nun, da wir eine Weile in New Orleans bleiben würden, wo Ray einen Gig angeboten bekommen hatte, hatten Ray und ich Mama davon überzeugt, mich auf eine öffentliche Schule zu schicken. Ich hatte Mama angefleht, mich als Junior mit Kindern in meinem Alter auf eine richtige Highschool gehen zu lassen. Gott, was hätte ich darum gegeben, andere Kinder in meinem Alter um mich zu haben, die sich nicht bloß für dieselben Rollen bewarben wie ich. Eine Chance, echte Freunde zu finden. Ich war fast geschockt, als sie dank Ray und seiner Überredungskünste einwilligte. Mir bedeutete es die Welt. Für Mama bedeutete es nur, dass ich weniger Zeit hatte, die Kunst der Musik zu studieren. In ihren Augen war die Highschool eine Spielerei und ich war zu alt für Kinderspiele. Ich denke immer noch, dass es keine gute Idee war, dich auf eine öffentliche Schule gehen zu lassen, sagte sie verächtlich, während wir zur Bushaltestelle liefen. Das lenkt dich nur ab. Ich werde beides hinkriegen, versprach ich, was vermutlich ebenfalls gelogen war. Aber ich konnte die Schule unmöglich aufgeben. Zum ersten Mal seit langer Zeit hatte ich das Gefühl, irgendwo dazuzugehören. Ich werde noch härter arbeiten als vorher. Sie zog eine Augenbraue hoch. Offenbar war sie nicht überzeugt. Wenn du meinst. Aber sobald ich das Gefühl habe, dass es zu viel wird, nehme ich dich von der Schule. Okay. Es war 6 Uhr am Samstagabend, als wir in den Bus stiegen. Doch statt nach Hause zu fahren, fuhren wir zu meiner Ballettstunde. Meine Mutter reichte mir einen Beutel mit abgezählten Nüssen, die ich vorher essen musste, weil mir sonst beim Training schwindelig wurde. Ich war zwar nicht die beste Tänzerin im Kurs, aber auch nicht unbedingt die schlechteste. Mein Körper allerdings hatte keinerlei Ähnlichkeit mit dem einer Ballerina. Er war wie Mamas, schmale Taille, breite Hüften. Ich hatte Kurven, und im Ballettunterricht war ich damit eine Kuriosität. »Hast du clean gegessen?« fragte mich die Lehrerin, während sie meine Haltung korrigierte. »Ja, ich hatte heute Morgen Zitronenwasser und griechischen Joghurt mit Beeren.« »Und zu Mittag?« »Salat mit Nüssen und ein paar dünnen Scheiben Hühnchenfleisch.« Sie zog eine Augenbraue hoch, als glaubte sie mir nicht. »Snacks?« »Nur ein paar Nüsse auf dem Weg hierher.« »Ah.« Sie nickte und legte ihre Hände auf meine Taille, um mich aufzurichten. »Du siehst so aufgedunsen aus. Vielleicht solltest du den Nachmittagssnack weglassen.« Ein paar der anderen Tänzerinnen kicherten und meine Wangen glühten. Alle hielten mich für nicht ganz dicht, weil ich überhaupt in diesem Kurs war. Und ohne Mama wäre ich es auch nie gewesen. Aber sie war davon überzeugt, dass Tanzunterricht einen bedeutenden Anteil daran hatte, berühmt zu werden. Mir gab es bloß das Gefühl, eine Versagerin zu sein. »Nun, das war wirklich peinlich«, schimpfte Mama nach dem Unterricht und marschierte wütend aus dem Studio. »Du hast nicht geübt.« »Doch, hab ich.« Sie wandte sich zu mir um und zeigte streng mit dem Finger auf mich. »Jasmine Greene, wenn du weiter lügst, wirst du weiter versagen. Und dein Versagen ist nicht allein deines. Es betrifft auch mich. Vergiss das nicht. Betrachte es als die erste Verwarnung von 3. 3 Verwarnungen bedeutet keine Schule mehr. Und jetzt komm, wir müssen ins Studio.« Acme Studios war ein winziges Plätzchen auf der Frenchman Street, wo ich ans Mikro treten und ein paar von meinen Songs aufnehmen konnte. Ich wollte so gern meine eigenen Texte schreiben, aber Mama sagte, ich sei nicht gut genug, um jemals alleine zu schreiben. Es war ein tolles Studio und die meisten wären niemals dort reingekommen, aber Ray war gut darin, Verbindungen zu knüpfen. Manchmal fragte ich mich, ob Mama vielleicht nur deswegen noch mit ihm zusammen war. Ich verstand nicht, was die beiden miteinander verband, abgesehen von ihrer Liebe zur Musik. Wir fuhren in die Frenchman Street und sobald ich sie betreten hatte, breitete sich ein Lächeln auf meinem Gesicht aus. Irgendetwas an der Atmosphäre dort gab mir das Gefühl, lebendig zu sein. Touristen kannten die Bourbon Street, aber in der Frenchman herrschte die Magie der Bewohner dieser Stadt. Die Musik, die man dort